Christel, heute sind wir hier in der Zunzger Hard. Die Schauber Dani hat mich eins eingeladen, dass ich schauen kann, wie er hier Pommes frites macht. Leck das blubbert ja. Ja, ich habe eben gerne noch so ein bisschen Pommes frites zum Cordon Bleu an. Oh, da Gopfertelli, was ist das? Der Harvester 5000. Dann sie da die Herdöpfel einsammeln. Das ist, glaub ich, Oltigen oben, wenn es mir recht ist. Dort fliegen sie um, aber der Wildschaden ist immer noch ein bisschen. Ich weiss nicht, was die Jäger dort oben machen. Aber mehr saufen oder eben in der Hard fressen, statt etwa eins schauen. Ja, jetzt rollen sie dort Herdöpfel. Oh, jetzt bekomme ich einfach gerade wieder die Lust nicht. Leck mir. Oh, jetzt kommt sie da. Das sieht aus wie so Tennisball. Kommt der, weisst. Bin ich aber auch in der Beiz dort. Früher bin ich im Vorstand vom Tennisclub. Ja, item, zurück zu den Pommes frites. Dann hüpfen die da runter wie Gummiball. Dann schaut man da, ja, da ist gut, da auch. Ja, und dann sind sie sortiert und gewaschen und dann habe ich Sonntagskleider an. Und dann geht es dann etwa los. Kommen sie da einen Häcksler rein, den Tag durch, dann sie da die Böschung runtermähen und das kleine Zeug machen. Und dann zu oben steht es dann wieder in der Küche, wenn da der TV von Zunzgen kommt und ein paar warme Pommes frites will. Ja, sind neuestem ein Händchen, oder? Das ist richtig wegen der Hygiene. Und dann macht es ratzfatz und dann sind da schon Pommes frites, nicht? Die sind einfach immer noch eben gut. Das Gemüse können sie behalten. Ich meine, der Herdöpfel ist ja auch ein Gemüse und irgendwie ist es einfach besser wie der Rest. Ja, dann fliegen die Scheiben durch die Luft und die, die nicht gut genug sind, die werden halt abgeschossen. Es ist ein bisschen mit dem Tontauben schiessen, nicht? So, und jetzt sind wir hier zu Essig, im Zumbrunn. Da sind sie am Lasern, da wird jedes Pommes frites einzeln mit der Maschine gemacht. Dafür hat er dann ab und zu ein Gutscheinsgut für die Familie, nicht? So, und jetzt noch schnell mit der Hand schauen. Ja, es sind Pommes frites, die haben die richtige Länge. Noch im Doppelmeter im Sack schnell nachmessen. Der Zumbrunn kennt sie ja, lieber zweimal messen und einmal schneiden statt umgekehrt. Und dann sind sie da parat.